Und wenn wir solche Verhaltensweisen an uns entdecken oder am Partner, dürfen wir jedes Mal überlegen, ist das heute noch dienlich für mich? Ist die Art und Weise, wie ich hier reagiere, erwachsen? Hallo und herzlich willkommen bei Loslassen und gemeinsam wachsen, deinem Podcast rund um bewusste und bedingungslose Elternschaft. Mein Name ist Manuela Festel, ich bin Mama, Mutmacherin und vor allem Mentorin für achtsame Kommunikation und gewaltfreie Konfliktlösung mit Kindern. Und genau darum geht es auch hier in diesem Podcast. Ich zeige dir, wie du deinen Weg in eine bewusste, authentische und bedingungslose Elternschaft findest und Konflikte schließlich mit deinem Kind achtsam, respektvoll und gewaltfrei lösen kannst. Ganz ohne Schimpfen und Bestrafen. Bist du bereit? Na, dann lass uns loslegen. Hallo meine Liebe, schön, dass du heute wieder hier bist bei einer meiner Q&A-Episoden. In diesen speziellen Folgen beantworte ich eine Frage aus meinem Mentoring-Programm Gemeinsam wachsen, in dem Mamas im Coaching ihre persönlichen Herausforderungen im Alltag mit ihrem Kind mit und in der Community teilen und von mir Klarheit, Bewusstsein und natürlich Impulse und Anregungen zur Konfliktlösung bekommen. Ich freue mich, dass ich dir hier im Podcast meine Werkzeuge, Einblicke und Reflexionsfragen an die Hand geben kann, damit du und dein Kind an den Herausforderungen und den Konflikten, die ganz natürlich in jedem Familienalltag sind, gemeinsam wachsen könnt. Wie immer geht es hier um Prinzipien der bewussten Elternschaft. Das heißt, es geht um achtsame, bewusste Kommunikation, authentische Verbindungen und das Loslassen von alten Verhaltens-, Denk- und Sprachmustern. Wenn dir das Thema heute gefällt und du mehr über gemeinsam wachsen erfahren möchtest, findest du wie immer weitere Infos dazu in den Shownotes. Wie gewohnt lese ich dir jetzt erst einmal die Frage der Mama aus der Community vor und dann geht es auch schon direkt los. Ich wünsche dir ganz viele Erkenntnisse, Klarheit, Bewusstsein und vor allem Freude bei dieser Episode. Los geht's. Sehr schöne Frage. Also, ich habe mich jetzt mal länger mit meinem Partner unterhalten, nachdem es am Wochenende hier ziemlich gekracht hat zwischen uns, weil ich die Kinder angeblich eben in Schutz nehmen würde. Die Unterhaltung selbst gehört eigentlich eher unter den Post zu den Erfolgserlebnissen, weil ich super viel erklären, vor allem auch meine Werte und Bedürfnisse mit Ich-Botschaften ausdrücken konnte. Yes! Das freut mich sehr. Ich werde es dann noch zu dem Post hinzunehmen für die anderen. Und aus dem bereits Erlernten weitergeben konnte, was grundsätzlich erfreulicherweise auch auf Verständnis gestoßen ist. An einem Punkt kommen wir jedoch nicht weiter. Wie kann ich ihm erklären, dass Hannah ihn nicht absichtlich ärgern oder provozieren will, wenn sie in einer Tour ihm die Zunge rausstreckt und dabei frech grinst? Das mit dem Lächeln der Affen habe ich auch schon erklärt und immer wiederholt, blöder Papa. Ich komme nicht weiter, ihm für ihn nachvollziehbar und glaubhaft zu erklären, dass Hannah und generell Kinder in solchen Situationen nicht böse handeln. Das kann er nicht nachvollziehen oder sich vorstellen. Hast du noch eine griffigere Begründung oder Tipps, wie ich ihm das verständlicher machen kann? Coole Frage. Kurze Antwort. Frag ihn doch bitte mal, warum er an dem Gedanken festhalten möchte, dass ihn seine eigene Tochter provoziert. Mit welchem Grund ist dieser Gedanke, dass die eigene Tochter ihm absichtlich Schmerzen zufügen möchte, für ihn dienlich? Genau, das darf er herausfinden. Ideen habe ich schon, aber es geht ja darum, dass er das herausfindet. Also warum möchte er daran festhalten? Es ist ein Gedanke. Wir wissen es nicht, warum das Kind in dem Moment genauso reagiert. Das heißt, ich kann denken, es macht es, um mir zu schaden, weil es mich nicht leiden kann. Ich kann aber auch denken, dass es gerade in der Sprachentwicklung ist, dass es sich geärgert hat, dass es Hilfe braucht, um mit der Wut zurechtzukommen, dass es sich entdeckt und könnte dann spielerisch darauf reagieren und auch die Zunge rausstrecken. Ich könnte dann wieder diese Zunge rausstrecken, provozieren, was wir wahrnehmen, mit den Worten zu beschimpfen, das entmachten, indem ich eben nicht das persönlich nehme und schauen, was mit meiner Beziehung zu meiner Tochter dann passiert. Die Frage ist also, warum möchte ich an dem Glauben festhalten? Warum möchte ich an dem Gedanken festhalten? Was bringt mir das? Führt es dann dazu, dass ich noch mehr leide und dass die anderen sehen, dass ich leide? Wir müssen verstehen, dass jeder Gedanke uns zu einem Gefühl bringt. Gedanke, mein Kind provoziert mich, Gefühl, Wut,
Trauer und Handlung, dir zeige ich es jetzt. Und all das, was da lebendig ist, sind Schutzmechanismen, sind Reaktionsweisen, die wir uns als Kind angeeignet haben, im Laufe unseres Lebens angeeignet haben, als Jugendliche angeeignet haben, weil das dienlich war zu diesem Zeitpunkt. Zu diesem Zeitpunkt irgendwann mal hat uns das geholfen in unserem Bedürfnis. Das hat uns geholfen, irgendwie gesehen zu werden. Das hat uns geholfen, Aufmerksamkeit zu kriegen. Das hat uns geholfen vor weiteren Schmerzen. Die Zeit ist aber vorbei. Wir sind jetzt Erwachsene in einer ganz anderen Rolle, in einem ganz anderen Verhältnis. Wir haben jetzt selber Kinder. Wir sind nicht mehr das Kind, das reagiert, sondern wir sind jetzt eigentlich ein Erwachsener, der erwachsen reagieren darf. Und wenn wir solche Verhaltensweisen an uns entdecken oder am Partner, dürfen wir jedes Mal überlegen, ist das heute noch dienlich für mich? Ist die Art und Weise, wie ich hier reagiere, erwachsen? Oder reagiert eigentlich gerade ein verletztes Kind in mir drin? Ein Kind, das diese Situation erlebt hat, dass am Pausenhof jemand blöder, was weiß ich, Andreas gesagt hat und mir die Zunge rausgestreckt hat, dass ich mich nicht verbunden gefühlt habe, dass ich Sehnsucht nach Freundschaft hatte, Sehnsucht nach Verbindung hatte, was sehr relevant ist, und jetzt quasi wieder Angst habe, die Liebe zu verlieren zu meinem Gegenüber, den Kontakt und die Verbindung zu verlieren zu meinem Gegenüber, und es war schmerzlich. Es war schmerzlich. Und dann kann ich natürlich mit Gehorsam reagieren und sagen, das machst du nie mehr, weil ich so Angst habe, die Verbindung zu verlieren, weil ich so Angst habe, dass mein Kind mich nicht mag. Und das ist ein altes Muster. Das ist ganz alt und es ist in uns lebendig. Ich weiß das. Es ist auch in mir oft da, dass ich mir denke, oh nein. Und dann muss ich mich zurückbesinnen und sagen, es ist mein Glaube. Es ist was in mir drin ist. Ich kann mich aber entscheiden. Ich kann entscheiden, dass ich dem Glauben nicht nachgehe. Ich darf das auch, weil ich weiß, dass mein Kind mich liebt, weil ich weiß, dass es gerade in der Entwicklung ist und weil ich weiß, dass ich erwachsen reagieren kann. Und das ist so die Chance. Das ist so eine große Chance. Also, frag ihn, warum er an diesen Gedanken festhalten möchte und wie er glaubt, dass dieser Gedanke ihm dienlich ist. Ich danke dir von ganzem Herzen, dass du dir heute Zeit genommen hast, diese Podcast-Folge anzuhören. Wenn du noch mehr Impulse, Ideen oder Inspirationen auf deinem ganz persönlichen Weg zur bewussten und bedingungslosen Elternschaft suchst, dann abonniere unbedingt meinen Newsletter oder du folgst mir auf Instagram, Facebook oder Telegram. Wenn auch du mal eine Frage stellen möchtest, dann komm am besten auf meine Warteliste von Gemeinsam wachsen, meinem 12-wöchigen Mentoring-Programm von der Wut zu Respekt und liebevollen Eltern-Kind-Kommunikation. Das findest du unter sprachzeichen.de/gemeinsam-wachsen-Warteliste. Wenn dir die Folge gefallen hat, freue ich mich natürlich riesig über einen Kommentar und natürlich, wenn du die Folge bei deinen Freunden und Freundinnen teilst und meinen Podcast abonnierst. Jetzt wünsche ich dir aber alles Gute. Wir hören uns sicherlich bald. Viele liebe Grüße. Ciao, ciao.